glaube, an einem guten Flügel ist nichts Maschine. So wie an einem guten Menschen nichts Maschine ist. Als wir gehört haben, wir machen die Aufnahme auf so einem alten Flügel von 1956, haben wir gedacht, oh, ob das gut geht, ob sich da nicht vielleicht Stefan in eine Idee verrannt hat und Pierre-Laurent überredet hat, auf diesem Instrument zu spielen. Aber diese Sorge ist eigentlich verflogen mit den ersten Tönen, die ich von dem Flügel gehört habe. Maschinen sind dumm. Dieser Flügel ist nicht dumm. Das Instrument kann nicht einfach schweigen. Das ist unmöglich. Wie alte Menschen, die können nicht einfach aufhören zu reden. Ich finde dieser Flügel der ideale Schubert-Bruder, wenn ich so sagen kann. Hier benötigt man nur zu fühlen, zu antizipieren und der Klang kommt von selbst. Haben Sie gehört? Dann kommt Pierre-Laurent und sagt, ja, benötigt man nicht ein bisschen Licht im Zentrum des Klanges und so? Der Ton muss schneller aufgehen, oder? Und dann kommt Stefan, versteht das natürlich sofort, was er meint, geht ans Klavier, macht irgendwas, was uns völlig verborgen bleibt, was er da eigentlich macht. Und dann ist das Licht plötzlich da und der Klang ist noch mal besser und offener und alle atmen auf. Und Pierre-Laurent spielt dann auch wieder besser. Ja. Diese Ausmaß an Eingriffsmöglichkeit habe ich nie irgendwo gesehen. Ja. Eine Pappe und erledigt. Super. Pierre-Laurent, das ist nicht fair. Stefan Knüpfer ist ein kreativer, immer forschender Besessener der Musik. Klang ist sehr reich, ist eine sehr komplexe Sache wie Leben. Und das ist eine permanente Forschung. Sehr schön. Kleines bisschen mehr Kitsch kann man, glaube ich, wagen, oder? Ah, kein schlechtes Wort, Christoph. Streng verboten. Ich fand das schön. Vielleicht könnte man das noch mit mehr Ausdruck machen. Ah, Ausdruck, ja klar, aber gerne. Ich glaube, dass man merkt, dass es für Pierre-Laurent auch eine ganz besondere emotionale Bindung an die Stücke gibt. Zuerst habe ich eine sehr alte und tiefe Verhältnis mit Schubert.
Es scheint mir, das war keine Musik für die Bühne. Das war wirklich zu intim, zu privat, zu geheimnisvoll. Heute könnte ich sterben und hätte alle Musik gehört, die ich in meinem Leben hören muss.